En jenem morgen wachtich in sti of, jené arvon sti, dai sich unaturlich en fult, selbst in enem les renos. Zuerst dachtich, ewer ener diese seltenant moment, in donnant lila en fac nur ruigoire. Vieleich war si frut jogen jeganjan oder ad besklosen, kafis uolen, bevor ich ofstan. Doch al sich durch das osjing, began sich un beagent en zuschlechen. Irchus tanden nicht an der Tür. Hier manteling nicht aem aken. Ich rief iren namen, erwartet ir lecter zich antwort aus enem andranzimer zuren. Aber das eko mener stimoir dai en zich riction. Da bemerkt ich den schrank. Albler kleder bugel bomelten un beolfen, ir lieblingskleider felten. Die Schublad, in der sie ihren Schmuck und Klen nip aufbewahrt, stand offen. Hier in alt war aus Joro. Sogar das Joramt Foto vont un serem jarestag, et toi, das si un bedin eben das bet stellen wolt, warweg. Ich stand da, start of dai olen uberest irer en wezenet und versucht zuver arbetan, was das be de tête. Zuerst dachtich, emus ener clarin geben. Vieleich war si aus irgent denem grain in jeganjan und at nuren par saken mit genomen. Vieleich gab en arnaud fall. Ich zog mein an die héros, Albert wartan, enen verpasten en rufoder en SMS UCN, dai aller klart. Nicht. Panik wich verwirrung, dan verwirrung ener schlechanden fürcht. Ich durchsucht das os, obwohl ich dai antwort berekant. Hier koffer warweg. Die badzimergal, of de Nancy rot pflege product of bewartat, waren lir. Und das schlimmste von allem, gab nicht in mal en nachricht. Acht jarlang retten wir en gemeinsam le ben gefür. Lila war men partnerin gewesen, men vertrot, dai fro, dai ich men zukinft of juboat. Siche, wir retten un serre und tiefen, welche hat das nicht? Aber ich hat nie gedacht, das schlimm genug das si en fax overschwinde. Qu'un abschier. Ken clarin. En fac weg. Ich setzt mich auf dai betkant. Das bet, das sich plötzlich zu gross enfült, zu lir. Men j'ai d'encan rasten, klamerten sich en erinringen, suchten nach antworten. Ati chez toi ubercn? Gab es en échant, da ich ignorirat? Ich lies sincère letzten gemeinsamen au champ revue passirant, durchkam jetgesprach, gd interaction. Et gab manunx verski dans eitan, siche. Si war in letzter Zeit distanzier gewesen, resbaré al sonst. Aber nicht, was daro fin de tête. Dies velig aufgab von allem, was wir auf juboretten. Den reste des tâches verbraktisch dami, mich davons überze Jean, das nicht das war, onach et ossa. Vieleich brocht sinur frerom. Vieleich kam si zurück. Aber als dai standen ut agent urden und dai tâches zu langeant au champ, dai realita un bestreitbar. Si kam nicht zurück. Zuerst fühlt ich mich am Boden zerstört. Diar von Herzschmerz, beui der Mann das Gefühl hat zuerstiken. Ich konnt nicht essen, konnt nicht schlafen. Ich wandert wie en geist durch das os, verfolgt von ihrer Abwesenheit. Gd klenike erinert mich an si. Diar, wie si immer cafetas of der Texten lies. Der Stapels et Schriften, den sineben der Kusch aufbewahrt. Der Schwach duftir Parfüm, der in der Lüfting. Doch als dai tâche d'anschlichen, wich dai verzweflung et toi andrem. Uit. Nicht dai arvon uit, dai oflamt und verpuft, sondern dai tief, broden de har. Oui konnt si dastin. Oui konnt si en fac wortlo joen? On miroch nur den instant en clarin zu joaren? Ich hat si Joliette. Ich hat ir trom interstutststut, hier in gutan wie in schlechten etan bestanden. Und so dankt si emir? Fron versuchten, mich zu trösten, aber ihr wort machten alle nur noch schlimme. Vieleich magt si gerad et toi durch, sagten si. Oder, manchmal müssen sich Menschen en fac selbst finden. Aber nicht davon fühlt sich wie en Entschuldigung für den Veran, mit dem ich zu kämpfen hat. Ging nicht nur darum, dass si je ganjan war. Ging darum, wie si je t'en hat, wie si un serge gemeinsam le ben weg geworfen hat, als ob nicht be de tête. Ich verbracht standen dami, un serge gemeinsamen jar revu passierant zu lassen, auf der suchnach dem moment, in dem alle begann,
sich auf Zülesen. Wan hat sie auf Jeur, mich Zuliben? Wan war ich je mange worden, vondem si soleil weggen kont? Die Fragen kresten andlo und nagten en mir. Aber die Antworten blieben schwer fassbar. Amen diese zwei Wochen war ich erschöpft. Körperlich. Gestig. Emotional. Die Frau, der ich mein Leben gewinn mehat, war weg, und ich hat keinen warum. Allez, was ich wüsst, war, das Leben, das ich zu haben glaubt, da ich Zukunft, von der ich dacht, wir würden sie aufbauen, sehr brochen war. Aber selbst in den Tiefen dieser Schmerz en finken von etwa andrem. Etwa, das ich noch nicht benennen konnt. Ensam der entschlossenet, tief hinter dem Schmerz begraben. Ich wüsste damal nicht, aber ich stand kurz davor, en seit en mir zu entdecken, von deren Existenz ich nicht gintat. Zwei Wochen des Schwegen waren vergangen, je detag zog sich langsamer als der letzt. Ich begann zu akzeptieren, das lila nicht zurückkommen würde, obwohl die Fragen, die sie hinterlassen hat, standig en mir nagten. Dan klingelt das Telefon. Die Nummer waren bekannt, aber en seltsamer Knoten zog sich in meinem Magen zusammen, als ich so gert, bevor ich antwortet. Hallo, ei, verliere et die Stimme am andran en war selbst gefällig, triefend vor Arroganz. War nicht lila. Ich hoffe, ich stör den selbst Mitgliedspartie nicht, mein Griff das Telefon verfestigt sich. Wer ist da, der Mann kichert, en geroch, das mein Blusum kochen brakt. Mein Name ist Jeff. Dacht, ich stell mich mal richtig vor, da lila sich nicht da müge machtat. Ich bin hier neuer mein Brust zog sich zusammen, und für einen Moment konnte ich nicht sprechen. Jeff chien et nicht zu bemerken oder wariem egal. Redet wetter, sen stimrib en jedem nerv, den ich noch hat. Wold dich nur wissant lassen, hier jet et großartig. Si vermist dich nicht, falls du dich das gefrast was willst du, fragt ich, mein ton scharf, obwohl meiner Post. Oh, nicht viel, sagt Jeff und teate unschuldig. Ich dacht nur, du würdest gern wissen, wie gut bei ein Luft. Das aussi ist schön, wirklich schön. Donc, das du es so perfekt engerichtast. Wir machen ein wirklich zuegen das os. Mein os. Die erkennt nie traf mich wie en blitz, und die Hüt, da ich zurückgehalten hat, brakervor. Jeff stimmt drönt wetter, et toi über ne de corririn und ne mebel, aber ich hört nicht mehr zu. Men j'ai donc rasten und fügten die implikationen seiner Wort zusammen. Lila hat mich nicht nur verlassen. Si hat Jeff in das Osensien lassen, das wir gemeinsam geboretten, das os, das ich musam instant gehalten hat. Donc für alle, fügt Jeff zu, Saint-On von Spot durchzogen. Ich schatz, für irgent des toi bist du giadoch gut ich hat met lansam und tiefen und zwang mich, ruhig zu bleiben. Iem men wit zu segen, wurdsen arroganz nur noch füttern. Jeff, sagt ich gleichmaßig und interbraxen geschwafel, tu mir enen gefallen rogia? Was den, überprüf noch mal den Grimbuchentrag die letun wurdstie. Für den Brüchtei ener sekend kont ich fasteren, uer verarbetet, was ich gerad josat. Bevor antworten kont, legt ich auf. Meiners Post, aber en la chaîne zog sich en menant main doin noch. Jeff hat kenanin, worof sich en la senat. Das os, das en de tig für senen preisielt, lila je onen zu haben, jurt rechtlich mir. Je décadrat fus d'avant. Ich hat den je entends papier kramer le dit, alswir et koften, und lila hat dies ditels mir über la scène. Si wüst nicht oder warrier egal, das hier nehm nicht in mal im Grimbuch stand. Si und Jeff waren in enos Jesojan, of das si kenan en spruch retten, und ich würd si nicht behalten lassen. Der en ruf interlies mich of en wes energie geladen, où ich mich set wochen nicht gefühlt hat. Die Trorike und Verwirrung, die mich verser retten, würden durch etwa scharfer, konzentrierteres ersetzt. Ich würd nicht en Fakt das itzen und zulassen, das si mir stellen, was mir gehört. Wenn si dachtan, si könnten in mein Leben walzen und übernehmen, retten si sich gewaltig ger. Ich schankt mir einen Drinken und setzt mich an den Küchentisch, start auf mein Telefon. Ich erwartet nicht,
das Jeff sofort zurückrufen wird. Brocht Zeit, dai waret eros zu finden, das Osmas ihr Feller zu erkennen. Und wenn était athée, ich beure. Der Gedank, das Jeff und Lila dai realita ihrer Situation entdecken würden, brachtenen finken Befriedigung. Si dachtan, si waren une antastbar, das si den ultimativen vera und Konsequenzen durch Jean retten. Aber si retten mich interschatzt. Den reste des Abanverbraktisch d'ami, den Grimbuchintrag, daimiet vertrag und je den selben Schriftstück im Zusammenhang mit dem aus überprüfen. Mein Anwalt at mir im Geratan, mein Vermejean gut dokumentier zu halten, und jetzt zalt sich dies Vorbereitung aus. Alle lief of men en amen, von den Grintoern bis zu den Nebenkosten. Lila und Jeff retten ken rechtlich andab. Der nächste Tag verlief Erenislo, obwohl ich mich dabei ertappt, öfter als sonst auf mein Telefon zu schauen. Ich wusste, Jeff wird irgendwann zurückrufen, war nur eine Frage der Zeit. Tatsächlich zum das Telefon am späten Nachmittag. Seinem Stand nicht in meinen contactant, aber ich erkann die Nummer sofort. Ich lies einen Moment klingeln, bevor ich antwortet. Hallo, du Schwein. Jeff Stim waren Mischung aus Panik und Wut. Was zum Teufel hast du getan? Das aus dir, ich lant mich in meinem Stuhl zurück und hielt menant en ruhig. Estet allé im Grimbusch, Jeff. Vieleich atteste du den Aufgaben ma chansolen, bevor du ensist brak in flu von Schimpfwörtern Schimp tuber vera, betrug und ich das nicht entdecken. Ich lies jen wuten und hört mi ruhigant belustigung zu, da jen nur noch mehr zur Nanchien. Als schließlich attenlo in hielt, fügt ich zu, und nur dami du weist, der miet vertrag, den du interskrieben hast, der jeste au schmimir, und du verstest das Jean ich legt wieder auf und schnitt mitan im Satz das Warabe. Meiners rast, adrenalin schoss durch Schmen adern, aber ich kon das Grinsen nicht interdrücken, das sich auf menem Gesicht ausbreitet. Last dies piel beginant. Distinden nach Jeff panichem rückruf waren von ar genutung erfüllt, da ich set woschan nicht mehr gespurat. Ging nicht nur darum, da oberen zu haben, ging darum, da Kontroll zurückzugewinnen. Nach woschan der Verwirrung, der Herzschmerz und Inbentworteter Fragen attichandlich die Möglichkeit, die dinge zu menan Bedingungen zu regeln. Ich hörte am nächsten Tag nicht von Jeff oder Lila. Diesti war fast befriedigende als Saint-Panisch geschrei gewesen war. Ich konnt mir vorstellen, ici im Osoef und habe Gingan, Papier durchschwulten und darüber stritten, ici in dies Schlamassel geratan waren. Das Bild von Jeff, dem selbstgefälligen Mann, der mich verliere genant hat, na inter der last seiner genant Arroganz trampelt, war poetisch. Ich würde meinen nächsten Schritt nicht überstürzen. Das schön an der Situation war, dass ich nicht müsst. J'ai Rechtsdokument lief auf meinen Namen, und das Josette zwar wohl und ganz auf meiner Seite. Si content schimpfen, toben und entschuldigen ereben, so viel si wollten, aber nicht, was si t'attend, kon die Tatsache andern, das si kenan sprüch auf das ausretten, das si so gern zur Schostelten. In der Zwischanse beganisch, menan plan in die Theate inzusetzen. Ich kontaktiert menan en Walt Andrew, einen scharfsinnigen und akribischen Fachmann, der mir set jaren der Verwaltung mener Immobilien vermejan geholfen hat. Als ich die Situation erklärt, verbarge sen Belustigung nicht. Also, lass mich das richtig verstehen, sagt Andrew mienem en flug von lachant in der Stimme. Den froh hat dich verlassen, istbui irem freunden Jean, und si le ben in dene Immobilien? Ziemlich Geno, antwortet ich und konnten klein Kichern nicht interdrücken. Andrew schüttelt den Kopf. So was kann man sich nicht ausdenken. Nein, die gut Nachricht ist, du bist aus dem Schneider. Der Grimbuchintrag läuft auf den Amen, und der Mietvertrag gibt dir die Vollkontrolle. Wenn si das Jean verstoßen, hast du recht, ien zu kundigen Geno das will ich tin, sagt ich bestimmt. Kein Netz mehr. Andrew stimmt zu, die Kundigung sofort auf zu setzen. Si haben 30 Tage Zeit, aus zu sehen, erklärt Rechtlich gesehen können sie nicht das Gentin, aber ich schätze, sie werden nicht gut aufnehmen darauf soll ich, sagt ich mir ironischen Lächeln. En jenem Abend, als ich in der Stimme zu saß,
dash tisch darubenash, wisser dai dinjaus dem ruder gelofan waren. Lila vera at mich tomen lassen, aber jetst spurtich enar claret. Et jing nicht nuruem rasch, et jing darom, en grands usien. Lila und Jeff retten si überschritten, und jetst war en der Zeit, das si dai conséquents entrageant. Zweitage spate ur dai kundigun zugestelt. Icherielt von andro dai bestatigung, das si den mitern zugestelt worden war, und wartet of den invermedischen fallout. Et doert nicht lange. Das telefon klingelt kurs nach Mittag. Et war Lila. Allo, antwortet ich und jelt men Steam neutral. Nathan, begann si, hier ton panisch. Was soll dies kundigung? Warum kundigst du den mietvertrag? Wir, Eurof, interbrakich si, men Steam ruhig, aber bestimmt. Du spielst hier nicht das Opfer, Lila. Du hast den Entschädungen getroffen. Du bist gegangen. Jetzt lebst du mit den Konsequenzen hier Steam zittert. Aber das ist jetzt inservios. Du kannst nicht einfach, ist meines, korrigiert ich sie. Du hast kein rechtlich Andab, weder rechtlich noch anderweitig si versus zu argumentieren, aber ihr Wort waren en wir durchenande aus versueflung und alberzigen aus reden. Ich hat kein Geduld dafür. Du und Jeff abdressig Zeit, aus Usien, sagt ich. Danak werd ich kein Problem d'ami haben, da strafver folgen beurden en sus schalten, falls nötig die letun wird für einen Moment still. Dan fragt simil es restim, warum tust du das? Ich spürtenen en flug von etwa. War es schuld? Mitled? Was ochime e war, ich schob e bezet. Weil du mich nicht mi fus entretemps und erwarten kannst, das ich schwäge. Du hast dir d'un bet je macht, Lila. Jetzt lieg darin ich legt of, bevor si antworten kont. En jenem aban eriel tichenen wetran en ruf, diesmal von Jeff. Vor erse barerwes war fuxte felswild. Saint-Gechre war comme zusammen en Jean. En flu von beledigen und drungen, dein ur noch mehr interstrichen, ou imachtlo wirklich war. Ich hört schwejans und lies ien sich ostoben, bis iem dai pust osjing. Fertig, fragt ich mir gemton. Das ist noch nicht vorbei, spieuer. Das werden wir GACN, antwortet ich und legt wieder auf. Der Sturm begann gerade erst, aber zum ersten Mal seit Wochen fühlt ich mich standhaft. Lila und Jeff retten mich interschatzt, und jetzt ernten sie die Früchte ihrer Arroganz. Ich erland nicht nur die Kontrolle über mein aus zurück. Ich erland die Kontrolle über mein Leben zurück. Die Folgen der Kündigung trafen schneller und arteen, als ich erwartet. Am Morgen nach meinem Telefon ami Jeff wacht ich mi enerflu von SMS und verpasten en rufen von jem und Lila auf. Sie reichten von panischen bitan bis ins Jofnan drungen, en chaotische Cocktail der Versueflung, der ihre Situation un so befriedigend demacht. Ich ignoriert dein Nachrichten. Ich hat nicht mehr Sagen, und außerdem war der rechtlich Prozess bereim gang. Der 30 Otage Kundon hat begonnen, und ich habe nicht, was sit incontent, mien auf zu alten. Jean Mittag eskaliert Jeff panisch SMS UNM wetran en ruf. Diesmal nam ich habe, neugirig, welchen winkel als nächste versuchen würde. Du max tenen grossen Föller, begann sen Steam trifan vor comme interdrückte uit. Du kannst ein nicht einfach großmessen. Das ist jetzt inservios, wieder dich und TAT überrascht. Das ist interessant, Jeff. Den soet ich weiß, stet mein Name im Grimbusch, und du wirstest Gegend den Mietvertrag. Also nein, ist nicht d'insios. Stottert, sucht nach einer Widrin, van Aberken. Das ist nicht fair, sagt schließlich. Lila und ich haben hier en Leben auf Jubo en Leben in enemos, of das du kein Recht hast, wieder dich scharf. Vieleich atteste du darüber nach danken sollen, bevor du engesogen bist, Sainton andert sich, wird aggressive. Wenn du dankst, ich lass mich einfach interkriegen und dich gewinnen, hast du dich geschnitten. Ich werd das bekämpfen. Viel Glück dabei, antwortet ich ruhig. Das Josette ist auf meiner Seite, Jeff.
Du Solltest den Energie Vieleich für Pakens paren ich legt auf und spürten well der Genütung. Jeffange berebrekelt, und war nur en frage der Zeit, bis lila folgen wird. Siche genug, en par stindens paterief simichan. Diesmal warrière ton anders. Nicht wuitan, sondern fleur. Nathan, bit, begansi, ihr stims iternt. Kenon wir en fac roden? Das ist alle aus dem Ruder Gelofan Egypt nicht zu roden, lila, sagtich glechmassig. Du hast den Entschädungen getroffen, und jetzt tragst du die Konsequenzen. So funktioniert das Leben aber o un solen wir joen, fragt sie, ihr Stimbrak. Wir haben nicht an der Innosicht. Du kannst ein nicht en fac im Stich lassen ich jeltine und lies ihr Wort in der Lufthange. Entei von mir spürtenen en Flug von Schuld. Das war schließlich die Frau, die ich einmal geliebt hat. Aber dann erinnert ich mich an die Jahr, où ici je gangean war, den spötischen ton in Jeff Steam, als mich zum ersten Mal en Rief, und den Schmerz diese ersten zwei Wochen, als ich allein je la scène worden war, die Scherben auf zusammen. Das atteste du dir frühe über le Jean Solen, sagt ich schließlich. Das ist nicht mehr mein Problem, Lila. Dafür hast du Jesor, als du je gangean bist. Si versus zu argumentieren, aber ich war nicht daran interessiert, es hören. Ich beondet das Gespräch und spürten seltsam Mischung aus Absklus und Angultike. Zum ersten Mal fühlte ich mich wirklich der Lage, nicht nur de Hose, sondern men le banc. Die folgenden Tage waren auf meiner Seite ruhig, obwohl ich wusste, das BUI ihnen K.O. brodelt. Je m'insam frön mel de temps sich, ihr Nachrichten gespielt Minogie und Tenemoch von Klatsch. Hast du Lila und ihren Freund wirklich aus dem ausgeworfen, fragt ein Freund. Ja, antwortet ich einfach. Ist meinos die Reaktionen waren unterschiedlich, nicht au certain Überraschung, an der offen Unterstützung. Aber. Das allgemein Gefühl war klar. Die Leute begannen, die Fassade von Lila und Jeff zu durchschauen. Das Leben, das sie auf dem Rücken ihr Vera auf Zuboen versus Dretten, Zerbrak, und die Riss segten sich. Als ihr aus Zugstag naherrückt, erielt ich weniger Nachrichten von Lila und Jeff. Ich nahm, si seien zu sehr damit beschäftigt, enen ne en Platz zu finden, mich zu stören, und das war mir vollkommen recht. Dies waren willkommen Abwechslung, en erinnern daran, dass ihr Dramaken macht mehr über mich hat. Als der Tag endlich gekommen war, für ich nach der Arbeit am Grünstück vorbei, sicher zu stellen, dass sie aus Gesogen waren. Als ich in die Fahrt fuhr, bemerkt ich, dass die Lichter aus waren, die Orange zu Gesogen. Das aus war Stil, Lier. Ich traen und wurde von einem seltsamen Gefühl der Ruhe begrüßt. Sie waren weg. Als ich durch die Immerging, fühlte ich, wie en Last von meinen Schultern fiel. Das aus, ensten Schlachtfell für Vera und Herzschmerz, jurt wieder mir. Und diesmal fühlte sich andersson, sobre, lechte, als wäre von der Negativität gereni worden, die je plaat. Ich stand im Wohnzimmer, nahm die Stil in mich auf und erkannt, dass dies nicht nur das in den Kapitel war. War der Enfant en neun. Lila und Jeff retten versus, mir alles unemen, aber am retten sie mich nur befreit. Als ich abschloss und nach Haus fuhr, konnte ich en Lächeln nicht unterdrücken. Der Sturm war vorbei, und ich hattien überstanden. Jetzt war es Zeit, wieder auf Zuboen. Am Tag, nachdem Lila und Jeff das aus Jerome treten, wacht ich auf und fühlt mich schlechter als 7 Monaten. War nicht nur die Abwesen et ihr Drama. War das Wissen, dass ich standhaft geblieben war, zurückrobert, was mir gehört, und gestarkt daro gegangen war. Zum ersten Mal 7 Wochen erlaubt ich mir, über alle nach Südenken, was passiert war. Lila Wegang, der Vera, die selbstgefällige von Jeff erstem en Ruf und das K.O., das folgt. Alle spielt sich aber wissenen aus einem Film. Aber jetzt war der Abspann gelaufen, und ich war endlich frei, das nächste Kapitel men le banc zu schreiben. En diesem Morgen für ich zum Haus. War en frischer, klare Tag, die alle möglich cherchen en lies. Als ich die Haustür aufschloss und entra, war ich von der Stil beeindruckt. Die Stil war nicht bedrückend oder traurig. Sie war friedlich.
das aus fühlt sich l'Iran, Jia, aber et fühlt sich auch soberan, alswer et vont aller negativita befreworden, die et enster fühltat. Ich ging von rom zu rom und notiert, was reparir oder ersetzt werden müsst. Jeff und Lilaret und die dinge nicht gerad in tadelosem sustan interlassen. Et gab schramen an den wanden, kratzer of den beden und tenen an altanden geruch, den ich nicht ganz en ordnung kont. Aber nicht davon stört mich. Wen ubero, war en je le genne, den rom wider zu menem e genans zu machan. Spate en diesem tag traf ich mich mi enem Reinigungsteam und enem bo internemer. Das Reinigungsteam war effizi und schrubt gd spur von Lila und Jeff en Wesen etweg, waren der bo internemer und ich plan besprachen, die wan neus ustrechen, die beden abzuschlefen und en par modernisieren Jean vorzunehmen. Aemen des tâches fült sich das aus bere andersan, eller, lechte und volet potential. Als die renovieren sarbetan beganan, entdeckt ich enen ne ancien furzielstrobike. Ich stürt mich in das Projekt, Walt Farban aus, zucht Möbel aus und stelt mir vor, où je des rom aus en urd, sobald de fertiguar. Et ging nicht nur darum, das aus zu reparieren. Et ging darum, mein le ben wider auf zu bois. Der Prozess war überraschend therapeutisch. Die wan zu strechen fült sichant, als würde ich renantisch machan. Die beden abzuschlefen fült sichant, als würde ich mich auf etwas solid und unerschütterlich gründen. Gd Entschädung, gd klein verbesserin war en Schritt zur Rückerobern nicht nur de Hose, sondern auch de Tei von mir selbst, den ich waren mener et Emilila vers Laurent hat. Au seralb der renovieren sarbetan beganich, altfreund und Tobi wider zu entdecken. Chris, mein angste Freund, macht et sich zur Aufgabe, mich mein destin in mal pro wasch aus dem aus Suzeren. Du hast genug Zeit mi trup salblasan verbracht, sagt en aban, als wir mi bien in der andin ener bar sassen. Est Zeit, wider zu le ben hat naturlich recht. Lansam aber sich beganich, wider in die Welten zutretan. Ich nahm die Fotografie wider auf und stop die Kamera, die jarlan benutzt in enem Schrank Jean hat. Ich fing an, INS Fitness Studio zu joen und kanalisiert men Frust und men Energie nettoie produktiv. Ich tra sogar ener lokalan an der Gruppe BI und erkendet Pfad, für die ich vorher nie Zeit gehabt. Je mer ich mich auf mich selbst konzentriert, desto weniger dacht ich an Lila und Jeff. Hier vera, ensten standig quel des Schmerz, wurd ener Fernand erinnern. Ich wusste nicht, aussi waren oder was citatan, und war mir egal. Mein le Benjing wetter, und si waren nicht lange der Geschicht. En par o nach abscus der aus renovieren ludisch Chris zum abandessenen. Als wir im neuen Gerichteten et simmersassen, lachten und in erinringen schwelten, erkannt wie wet ich je comment war. Das aus, ensten Symbol de Herzschmerz, warna en ort des Friedens und der Möglichkeiten. War nicht mehr nur en os. War en Zuos, mein Zuos. Als Chris en diesem Abanjing, fühlt ich etwa, das ich lange nicht mehr gefühlt hat, stolz. Ich hat vera, Herzschmerz und demütigen erlebt, aber ich war gestarkt daro ervorge ganjan. Das aus war der Bewe dafür, en greifbar erinnern an men wider Standsfeike und Entschlossenheit. Als ich im Wonsimer stand und auf den Montbeschienen Garten blickt, dacht ich darüber nach, was vor mir lag. Habe noch Arbeit zutin, sowohl amos als auch an mir selbst, aber zum ersten Mal seit langer Zeit fühlt ich mich bere, mich hier zu stellen. Diese Kampf gehört mir, und ich würde mir das von niemandem nehmen lassen. Da das aus n'en vollständig restaurier war und mein Leben wieder en gewiss Normalita erlangt, dacht ich, das Kapitel Milila und Jeff se endlich abgeschlossen. Aber natürlich lastenen das Leben selten onen par letztuandungen wetermachen. An dem Tag, als ich einen Brief von Jeff an Walter erhielt, konnte ich nicht anders, als zu lachen. War en erbarmliche en schüchtern versus, der mich beschuldigt, s'il betrügerische Jerome zu haben und en Entschädigung für den angeblich von mir verursachten emotionalen Stress fordert. Die Drestike war fast schon beeindruckend. Jeff, der Mann, der mich wochenlang verspotet hat, versucht das Opfer zu spielen. Ich habe den Brief menem an Walt Andrew, der jen mi enem grinsen überflog. Das ist nicht weiter als ein Versuchfelter Bluff, sagt und warf den Brief auf seinen Schreibtisch. Sie haben kein rechtlich Andab Andrew Übersicht beruhigt mich,
aber ich kontenen en flug von arge nicht interdrücken. Jeff und lila retten mir schon so viel genommen. Menan Frieden, mein Vertroin und das Leben, das ich glaubt, auf Zuboa. Jetzt versus tensi, men Zeit und Energie zu Robben, aber wenn sie en Camp wollten, war ich mehr als bereit. In den nächsten Wochen eskalierten Jeff Drohungen. Jefan, schrieb SMS und toast sogar einmal vor dem OSOF, schrie Obszönitaten und forderte Gerechtigkeit. Jedmal erinnert ich ihn ruhig daran, dass Eros Friedensbrüch begann und dass ich nicht die Absicht hat, mich auf sen Matschen enzulassen. Men entschlossen et chien jen nur noch mehr zu erzürnen, was zu gebenermassen befriedigen war. Lila en sat soir interdessen sanfte. Si begann, Mirlange, entschuldigant na Christan zu chicken, in donnant si beotet, von Jeff manipulier orden zu sein und irtaten zu tiefst zu bereuen. Ich wollt nie, das es so ande, stand in ener SMS. Ich war verwirrt, Nathan. Ich habenen feller gemacht. Bit, können wir enfak reden, ihr wort retten mich vielich vor Monatan beeinflusst, aber jetzt fühlten sie sich scholant. Die Zeit für entschuldigen war langst vorbei. Ich antwortet nicht auf ihr Nachrichten, und schließlich hörten sie auf zu kommen. Jeff war jedoch nicht bereit auf zu geben. Saint Walt schickten weiter en brief, diesmal mit Androhungen Schadensersatzklage. Andrew, steht unerschütterlich, verfasst en Antwort, die zu gleichen Telen professionell und bisiguar. Legt die Vertragsverletzungen, die Rechtsgrundlagen für die Kündigung und die Überwältigenden Beweis zu Menangunsten dar. Wenn sie das vor Gericht bringen wollen, sagt Andrew, werden sie verlieren. Und zwar deutlich, der Brief schien sen Wirkung zu tun. Jeff en Wald verstummt, und die Drohungen hörten auf. Wieder einmal wurde ich daran erinnert, wie fadenschenig ihr ganze Plan gewesen war. Jeff und Lila retten ihr Beziehung auf Lügen, Arroganz und Vera auf Jubo, und jetzt ernteten sie die Früchte ihrer Handeln. Nachdem das juristische Drama hinter mir lag, hatte ich endlich das Gefühl, wieder atmen zu können. Das aus, jetzt vollständig renoviert, waren Ort des Friedens und der Stabilität. Mein Karriere floriert, mein Freundschaften waren starke als je zuvor, und ich entdeckte Leidenschaften wieder, die ich lange vernachlässigt. Fotografie, Wandern und sogar Kochen wurden zu Ventilen für Kreativität und Freude und erfüllten Mentage Missin. En Aban, als ich Alltagten sortiert, sties ich auf den ursprünglichen Grimbuchentrag deos. Menan amen auf diesem Dokum zu sehen, erfüllt mich mit Stolz und Genugtuung. Dieses waren Streitpunkt gewesen, en Schlachtfeld de Vera, aber war auch ein Symbol der Widerstandsfähigkeit. Ich hat dafür gekämpft, nicht weil ich das Grenzstück brocht, sondern weil alle repräsentiert, wofür ich arbeite hat und was ich mir von niemandem nehmen lassen wollte. Chris kam spate in diese Woche vorbei und brachte en Flash mi, das zu feiern, was das offiziellen der Jeff und Lila Saga ernannt. Wir saßen auf der Veranda, tranken loin und lachten darüber, wie die Dinge kommen waren. Weißt du, sagt Chris und land sich in seinem Stuhl zurück, vor einem Jahr hab ich mir Sorgen dich gemacht, aber jetzt bist du unerschütterlich, man ich zuckt mit den Schultern und lächelt. Ich müsste sein. Sie haben mir keinander wal je lassen obsangla auf Widerstandsfähigkeit und rasch. Ich sties mi meinem Glage Janssen, auf das Vorwärtskommen. Die juristischen Drohungen, der Vera, der Herzschmerz all das lag jetzt hinter mir. Jeff und Lila retten versucht, alles unemen, aber sie retten nur recht, mir zu sehen, wie stark ich wirklich war. Ihr Drama hat kein Macht mehr über mich. Mein Leben gehört wieder mir, und ich war entschlossen, das Beste daraus zu machen. Als die Sonne hinter den Horizont sank und die Welt in ein golden Licht tauscht, spürte ich ein tief Zufriedenheit. Das war nicht nur das Enden Kapitel, war der Enfant von etwa Noem. Und zum ersten Mal seit langer Zeit war ich wirklich gespannt auf das, was vor mir lag. Die Zwangsräumung von Lila und Jeff waren ein Erinnerung, und ich begann endlich, den Frieden zu genießen, der mit der Rückerobramen Leben Energie. Doch das Leben hat die Anjoinette, noch einen letzten Sturm los zu lassen, bevor die Ruhe wirklich einkehrt. Etwa einen Monanach en des juristischen Dramasikerten durch gemeinsam bekannt Nachrichten zu mir durch. Die Beziehung von Jeff und Lila implodiert hinter der Last von Stress und Gegensättigen Schuld zu Weisungen. Chien,
als sehr sogenannte perfekt Partnerschaft nicht dafür gewesen, der Realitas standzuhalten. Laut Chris, der ihm den neuesten Klatsch zu kennen schien, hat Lila entdeckt, dass Jeff nicht ganz der Mann war, für den sie ihn gehalten hat. Saint-Protziger le Banstil war durch Jolie Engelt und Lehre vers prochain financier worden, und on die Stabilita aus und men lich finanziell Interstützung waren die Ris in ihrer Beziehung zu abgründen geworden. Sie versuchen nicht einmal, et je aime zu halten, sagt Chris en Nachmittag grinçant und land sich en men kuchantek. Enchaînant at sie en letzt wasch aus ihrer gemeinsamen bleb geworfen. En riesige Krak. Die Leut Sagan, Jeff pent wieder auf Sofa ich konnt mir en la Chaîne über die Ironie nicht verkneifen. Der Mann, der so selbstbewusst verkündet hat, den Froheur jetzt mir, war darauf reduziert, Schlafplatz zu betteln. Was Lila betraf, so versucht sie berichten zu Folge, hier le ben wieder in den Griff zu bekommen, obwohl ihr versuch, altfreund und bekannt wieder zu kontaxieren, auf gemischt reaktionen stiessen. Vera, so chien, hat die Anjouonnette, die Leuten violent. Trotzdem enfant ich nicht die Schadenfreude, die ich erwarte hat. Zuissant, das ihr le ben zerbrachen, bracht ken wirklich Befriedigung, nur ein Gefühl des Abschluss. Si lepten mi den Konsequenzen ihrer Entscheidungen, so ich mi den Folgen ihr vera geleptat. Der Interchiewar, das ich dies Folgen genutzt hat, wieder auf Zuboin, waren si sich davon retten zersteren lassen. En Nachmittag, als ich im Garten arbetet, sumt mein Telefon mi ener unerwarteten Nachricht. Sie war von Lila. Ich zögert, bevor ich sie öffnet, und fragt mich, was sie wohl noch zu sagen hat. Nathan, ich weiß, ich hab kein Recht zu fragen, aber ich wollte mich entschuldigen. Ich sehe jetzt, wie sehr ich dich verletzt habe, und ich hasse mich dafür. Jeffy ist weg, und ich erkenne, dass nie der war, für den ich ihn hielt. Ich war dumm und egoistisch, und ich hab das Beste weggeworfen, was ich hat. Ich erwart kein Vergebung, aber ich müsste dich wissen lassen, dass mir letu ich las die Nachricht zweimal und legt mein Telefon dann bezet, und zu antworten. Ihre Entschuldigung, obwohl unerwarte, rührt nicht viel in mir. Ich habe kein Wut, keinen Wunsch zu streiten oder die Schle ihrer Wort auf zu sagen, nur gleichgültige. Lila bedoern war ihr last, nicht men, si davon fresus sprechen. In den folgenden Tagen erfuhr ich durch Chris, das Jeff versus hat, Lila zu kontaxieren, in der Hoffnung auf Versenung. Sie hat berichten zu Folge abgele und jen endlich als den erkannt, der wirklich war. War wirklich ironisch. Sie hat mich für jen verlassen, nur zu spat zu erkennen, dass ihr Traum von enem le ben auf Lügen auf Jubo waren. Waren sich ihr Drama im Intergrain abspielt, blut mein egen le ben auf. Dios renoviringen waren abgeschlossen, und der Raum fühlt sich wie ein war Spiegelbild meiner selbst en ruhig, gerde und volle Potenzial. Ich hat die Fotografie ernste genommen und sie von enem Hobby zu einer Nebenleidenschaft gemacht, die mir unerwartet Freude bereitet. Die Wochenenden verbracht ich nandami, lokal und der Weg zu erkunden, Sonnenuntergang zu fangen und die Schönheit der Welt wieder zu entdecken. Die Freunde, die mir in der schlimmsten Zeit bestanden retten, erinnerten mich weiter daran, dass ich nicht allein war. Chris war immer noch en ständig Präsenz, zert mich zu gesellschaftlichen Veranstaltungen und drant mich, men Komfortzone zu verlassen. Du bist en zu gute Kerl, Alain zu sitzen, sagt en aban und drückt mir bei einem Griffest im Garten en bien in die Hand. Die Welt verdie, diesen neuen und verbeserten attend zu sehen und obwohl ich noch nicht ganz bereit war, mich wieder ins Dating le ben zu stürzen, hat ich begonnen, mit dem Gedanken zu spielen. Ich habe en froh in meiner Wandergruppe, die im neben mir zu laufen schien, hier lachant erhält selbst die anstrengendsten Wege. War kein lieb, noch nicht, aber war etwa, enfin, en erinnern daran, dass ne enfants möglich waren. Was Lila und Jeff betraf, so war hier le ben zu einer abschreckenden Geschichte geworden, en manum an den Preis de Vera und die zerbrechliche von Bösiingen, die auf Betrug aufgebaut sind. Ich wünscht ihnen nicht schlecht, aber ich verschwendet auch keine Energie darauf, auf ihrer Lösung zu hoffen. Ihr Res war ihre Gen, so wie men war. En aban, als ich auf der Veranda men frisch renovierten au Stand und der E-Mail in Orange und Rosatenen gemalt war, spürt ich en tief zufriedenet.
das K.O., der Herzschmerz, die Wut hol das lag jetst Emir. Was vor mir lag, war en Zukunft volle Möglichkeiten, die ich berewar, mi offnen armen en Zunemen. Nachdem das Drama Jeff und Lila endgültig der Vergangen et enjurt, fan ich mich in enem leben wieder, das sich ganz nach menem anfühlt. Das aus, ensten Schlachtfeld für Vera und Herzschmerz, war zu enem Zuflucht Sorge worden. Je detag bragt ne Waxtom Chansen, und ich nam simi enem Gefühl der Freien, das ich seit Jaren nicht mehr gespürt. Die Renovieren Sarbetan waren abgeschlossen, die Letztfarbe je trockne und die Möbel je no so arrangier, oui ich mocht. Je desantimete des Hospigelt men persönliche und vorlieben wieder. Ken Kompromiss, ken Verblebanden spuren en le banc, das von Betrug befleckt worden war. War en ne enfang, und ich genos jeden moment d'avant. Da das auscun project mer war, vers la gert ich menen focus auf den Widrofbo mener selbst. Thérapie war terrain en ekfeller mener genezin. Dr. Miller, stet scharfsinnig, Alfmir, mich den tiefran und den Zustelen, die der Vera interlacenat. Elung bedete nicht vergessan, sagt si waran en sitzung. Jet darum, Frieden in den Erinringen zu finden, selbst in den Schmerzhaften ich nam mir ihr Wort zu erzen und lies Alterinringen nicht mi bitterke, sondern minegier revue passieren. Was hat ich übersehen? Welch Muster hat ich ignoriert? Der Prozess war nicht einfach. Ab moment, in donnant das Gewicht diese Reflexionen mich interzusien droht. Aber war notwendig. J'ai sitzung lies mich lechte fühlen, als würde ich den emotionalen Ballast abuerfen, den ich jarlan mimir eringetragen hat. Inzwischen wusch mein soziale Kreis weiter. Chris blieb en standig quel der ermutigen und drant mich, men Komfortzone überlassen. Du hast genug Zeit in denem Kokon verbracht, sagte en abambem abendessen. Ist Zeit, den Flügel aus Subretan und soteateiche. Ich traenem lokalen Fotoclub BEI, ich le traf, Daimen Leidenschaft für das Festalten-flüchtige Moment de le Bantelten. Inser aus Flüge wurden Somme punkt mener Ochnanden, wir wanderten durch Walder, de temps versteckt Strand und jagten son intergange mi mener Kamera in der Hand. Jed Foto fült sich wie en kleiner Triumphant, en erinran daran, das schönet och nach Herzschmerz existiert. Ich verbracht och mehr Zeit mi mener Wandergruppe. Die Frau, Daime neben mir zulofan chien, Yerneim war Sarah, Aten loker mich som la chance Brinjan, selbst wenn der Wegstay war und men benchmersten. Sie war nicht nur freundlich. Sie war echt, en Egentschaft, von der ich nie. Cht gewusst, dass ich sie mir sent, bis ich sie traf. Wir begannen, un H wandringen au FNN Café zu treffen, un Serge sprach flossant muelo. War ken lieb, noch nicht, aber war etwa echt, et toi, das war, kein des werden. Durchschol dies tratan Lila und Jeff wetter in den Intergrain. Ich hört jean-lich update durch gemeinsam Freunde Lila arbetet in enem en Zelandels Job, über die Rinden zu kommen, waren Jeff zu enem andran an explosen ziel wetter gezogen war. Geschichten riffen weder ut noch trorike ervor. Stad desen waren si enferneco, en erinran an das leben, das ich intemir je la senat. En aban, als ich auf dem Balkon men au stand und auf den Garten blickt, den ich wieder zum Leben erweckt, spürt ich en überwältigend Gefühl der Dankbarkeit. Der Schmerz de Vera attenst gedro, mich zu definieren, aber jetzt war nur noch en Kapitel in enerviel großranges Schicht. Die Lektionen, die ich geler at über Widerstandsfähigkeit, Selbstwertgefühl und die Wichtigkeit, grands zu setzen retten mich zu je m'en starkerem, ou esrem je forme. Das aus, ensten Symbol zerbrochene Trom, stand na als zeni menerrez. War nicht nur en Gebod. War en Spiegelbild men Waxtom, mener entschlossenet und mener Feigke, angesicht von Widriketen wider auf Zuboa. Als die Stern begannen, den Nachtimel zu übersahen, ob ich en Glau auf die Zukunft. Zum ersten Mal seit langer Zeit fühlt ich mich wirklich im Frieden. Der war mir ligand weg war ein Jouis, aber ich war bereit, jem mi offnan armen und enem offnan erzen zu begegnen. Monat waren vergangen, set das K.O.U.M. Jeff und Lila andlich beige le worden war. Mein Leben war etwa veli neues geworden. En Mischung ausru, Fühlen und leiser aufregen für die Zukunft. Die Narben de Vera waren noch da,
aber sistaken nicht mehr. Stad des Sen diant si als erinrindaran, oui wettisch je comment war. Dan, en aban, of der Geburtstagsfeier en gemeinsamen Freund, saich si, lila. War das erst mal set irem aus Zug, das wir im selben Raum waren. Si sa anders aus. Die selbstbewusst, glamoureuse Frau, da ich enst je cantat, war jetzt je dampft, hier auftreten leiser, fast the gerlich. Si fing menan blick ker durch den Raum of, und für einen kurzen Moment überlöptisch, ou exugen. Aber neugier, oder vielich der Wunsch nach Abschluss, hielt mich an meinem Platz. Si naert sich mir langsam, als wär si insiché, ou ici enfant Jean Solt. Nathan, sagt si, ihr Stim sanft, fast schüchtern. Lila, erwidert ich und hielt menant ton neutral. Ich war mir nicht sicher, ob du kommen würdest, gab si und blickt sich im Romuem. Ist en weyer das ist sagt ich enfach und lies daisti den Rom zwischen infühlen. Ich würde hier nicht leit machan, noch verspürt ich das Bedürfnis dazu. Si rutscht ein beaglichen unter. Du siehst gut aus. Glücklich, das bin ich, antwortet ich ehrlich. Das Leben war gut zu mir si nicht, ihre Jean flackerten mi et toi, das ich nicht ganz in Ordnung konnt. Bedoern vielich, oder sensucht. Ich hab von enigen d'un Jean jeur, dai du je m'achtast. Die Photographie, dai os renoviringen. Eklin, als atteste du dai d'un wirklich zum guten Joande ich zucht mi den Schultern. Ich war beschäftigt. Das gesprach fühlt sich gesoingen, und ich hat kein verlangen, et in dai lange zusien. Aber bevor ich mich entschuldigen konnt, sprach si erne. Ihr Stim klang the gerlich. Nathan, ich möchte nur, dass du weißt. Et tu mir leid. Für alle ich jeltine und lies ihr Wort auf mich wirken. Vor Monatan hat ich mich vielich nach diese Entschuldigung gesehnt, hat vielich gedacht, si wird mir ein Gefühl des Abschluss bringen. Aber jetzt, als ich vor ihr stand, erkannt ich, dass ich sie nicht braucht. Ich hat Frieden mit der Vergangenheit geschlossen, und ihr Wort, obwohl aufrichtig, content nicht andern, was geschehen war. Ich weiß das zu schätzen, sagt ich schließlich mit gleichmäßigem Ton. Aber wir haben beide weitergemacht. Was geschehen ist geschehen si nicht, ihr Gesichtsausdruck sankleit. Ich weiß, ich werde nicht, aber ich hoffe, en Tag kannst du mir versehen. Vergebung. War en seltsam war, über das ich in den letzten Monaten nicht viel nachgedacht hat. Versie ich hier? Vielich. Aber wichtige noch, ich hat mir selbst versien. Für diese temps, in donnant ich die Warnsignal ignoriert, für das Fehlgeleitet vertroen, dafür, dass ich in einer Beziehung geblieben war, die langst ihr Grinlage verloren hat. Das hab ich bereut, sagt ich und überrascht mich selbst. Nicht denetwegen, sondern menetwegen. Ihre Jean glanzten, und sie öffnet den Main, et toi mer zu sagen, aber ich obenand. Pas of dich of, lila damit ich mich und jingweg, lies sidor im überfüllten Romsteen. Als ich nach Droscentra, inspült mich die Kulabanluft und bracht ein Gefühl der Klaret missich. Dies Kurs begenu milila war das letzt Puzzletei gewesen, der letzt verblieben Faden en Kapitel, das nan vollständig abgeschlossen war. Ich fühlt weder ut noch trorike, nur erleichtern. In den nächsten Tagen dachte ich darüber nach, wie weit ich gekommen war. Das aus, jetzt tenor des Friedens und der Kreativität, war ein Symbol meiner Widerstandsfähigkeit. Men Freundschaften retten sich vertieft, men Leidenschaften waren aufgeblüht, und men Verbindung zu Sarah aus der und der Gruppe hat sich zu etwas Schönem entwickelt. Das Leben war nicht nur gut, et j'ai Ich hat gelernt, das Abschluss nicht von entschuldigen oder der Bestätigung durch diejenigen kommt, die ihnen verletzt haben. Kommt von ihnen, von der Entschädigung, vorwar zu joen und etwa besser auf zu boen. Und Jono das hat ich getan. Was Lila und Jeff betraf, so spielten ihr Geschichten für mich kein Roll mehr. Ob sie ihr les Infanden oder ihr Weg der Selbstersteren fortsetzten, war irrelevant. Mein Fokus lag auf meinem Leben, meinem Wachstum und den Möglichkeiten, die vor mir lagen. En aban, als ich mit der Kamera in der und auf der Veranda men aus Sass und Susa, wie die Sonne interging,
spürtischen tief zufriedenet. Das war jetzt mein Leben, einfach, erfüllend und ganz meine Jean. Und ich würde für nicht auf der Welt enttäuschen. Rückblickend hat ich mir nie vorstellen können, das wäre zum Katalysator für das Leben werden würde, das ich jetzt führt. Die Narben, die Lila und Jeff hinterlassen retten, waren ernstero und schmerzhaft, aber die Zeit hat sie Usechen der Widerstandsfähigkeit gemacht. Sie erinnerten mich daran, was ich ertragen hat, aber wichtig noch, sie sagten mir, wie weit ich gekommen war. Das war nicht mehr nur ein Gebot. Waren sie Flüchtsor. Je derom spiegelt men entschäden Jean, mein Wachstum und men une Abangike wieder. Dienst jeteiten Rom, die sich nach Lila wegen Olange retten, waren nach Erfüllt von Lachant, Freunden und Neon erinnerungen. Die Wand waren gezoomd von Fotografien, die ich gemacht hat, Schnappschüssen von Wanderwegen, die ich gegangen war, sonnen aufgegangen, denen ich nach war, und momentan der Freude, die ich wieder entdeckt hat. Sarah waren wichtige Themen le Bange worden. Was als Locker Wandringen und Kaffeetreffen begonnen hat, war zu etwa bestandigem und bedeutungsvollem erblu. Sie war anders, Gerde, echt und offen wes freundlich, die sich nach Jaren des Navigieren durch die Stürmischen Geoasemener vergangenen Beziehungen frischend anfühlt. Mir GAB et Ken Verstellin, Ken Agenda, Nuren gemeinsam Wertschätzung für das Leben und die Moment, die et le bonsoir machten. En avant, als Sarah und ich im Garten saßen, dreht sie sich mienem la chaîne zu mir Weißt du hast hier etwa wirklich besonder aufgebo, sagt sie und deutet auf das Haus, den Garten und das Leben, das ich wieder zusammengesetzt hat. War nicht einfach, GAB ich zu, mein Blick schweift zum Horizon, aber war und das ware. Je des schmerzhaft Moment, je des schlaflos Nacht, je der erkämpft Schritt nach vorn hat mich an diesen Punkt geführt. Ich hat geler, mich selbst versus schätzen, grands setzen und die Dinge zunehmen, die wirklich selten. Je jeanlich urtig gerust über das Leben von Lila und Jeff. Lila arbetet berichten zu Folgen in einer von Job, über die Rinden zu kommen, ihr ernst glamoureuse Leben entfern erinnern. Jeff war, war ersebar, zu einer anderen Frau gezogen und hatten spür gebrochene Versprechen und verbrannte Brücken hinterlassen. Ihr Geschichten retten kein Gewicht mehr in meinem Leben. Sie waren einfach Echo en Kapitel, das ich geschlossen hat. Der endgültig Abschluss kam en Nachmittag, als ich einen Brief per Post erhielt. War von Lila. Ihr Handschrift war zitrig, und der Anschlag trug kein absendre Adresse. Ich gert, bevor ich ihn öffnet, ainsi ob ich über lösen wollt, was sie zu sagen hat. Nathan, ich weiß nicht, ob du das gemal lösen wirst, aber ich müsste schreiben. Ich hab viel über alle nachgedacht, was passiert ist, und ich möchte, dass du weißt, wie tief mir lebt. Du hast nicht verdi, was ich dir anstan hab. Ich war egoistisch, und ich hab meine Jenan ainsi cheretan und un chez toi gut zersteren lassen. Ich hab seitdem viel verloren, und obwohl ich weiß, dass ich den Schaden nicht eingeschehen machen kann, hoff ich, dass du Glück findest. Du verdienst. Ich faltet den Brief zusammen und legte ihn in ein Schublade, ainsi was ich damit sollt. Ihre Entschuldigung, obwohl geschätzt, ändert nicht. Ich war weiter gezogen, aber fühlt sich wie ein passende Epilo sur Geschichten. Lila en gestan nie ihrer Taten war ihr last, nicht men. Als die Monat vergingen, bot ich weiter en Leben auf, das sich authentisch und erfüllend anfühlt. Men Fotografie entwickelt sich zu einem kleinen Internehmen, Mikunden, die sich für Portrait und Naturaufnahmen meldeten. Das wird zu einem Treffpunkt für Freunde und Familie, senwand alten wieder von Lachant und warm. En avant, als ich auf der Veranda stand und Zusa, wie die Sonne am Horizon interging, spürt ich einen tiefen Frieden. Der Vera, der mich ernst verzerat, war nach entfern erinnern, überschatte von dem Leben, das ich geschaffen hat. Lila und Jeff retten versucht, mich niederzureißen, aber am retten sie mich nur zu einer besseren Version meiner selbst gedran. Das war jetzt mein Leben, das auf Widerstandsfähigkeit, Selbstachtung und dem unerschütterlichen Glauben beruht, das selbst angesicht von vera möglich ist, wieder aufzubauen. Diese Kampf lag offen, und zum ersten Mal seit Jahren war ich gespannt, was sie beretielt.
Als die Stern begannen, den E-Mails übersahen, ob ich en Glau auf die Vergangenheit, nicht in Wut oder Bedoern, sondern in Dankbarkeit. Si hat mich geformt, mich gelehrt und mich letztendlich befreit, und damit reichen, bere, alle en Unemen, was als nächst kam.